Liebe Jenny, ich versuche seit 14 Jahren, dir diesen Brief zu schreiben. Heute werde ich es endlich tun. Ich werde heute Nachmittag für alle meine Fehler bezahlen. Ist nur Gericht. Es wird Zeit. Sicher hast du es gelesen. Mein Leben als ein Sölfner. Das Leid, das ich brachte. Das meiste ist wahr. Ich sollte es bereuen. Ich sollte den Tod fürchten. Tu ich nicht. Ich kann nicht mehr. Ich bedauere nur, dass ich dich nie kennengelernt habe. Du bist alles, was zählt. Ich habe leider nie verstanden. Dein Vater. Okay.